Am Morgen früh. Es ist am Morgen früh. Bei der Familie Losli ist es noch ganz ruhig. Der Vater Adrian ist schon fort, weil er früh hat müssen go arbeiten. Die Mami Seraina ist seit ein paar Minuten auf. Elian! Elian, aufstehen, es ist Morgen. Ah. Komm, es ist Zeit. Du musst dich Weg machen. Mann, wieso ist schon wieder Morgen? Mir dünkt's, der käme jeden Morgen früher. Hast du gestern wieder lang gelesen? Mm. Elian ist die älteste der Familie Losli. Sie geht in die vierte Klasse. Jetzt geht die Mami ins Zimmer von der Ladina und dem Matteo. Der Matteo schläft oben auf dem Kajütenbett und seine Schwester unten dran. Hallo Mami. Oh, Ladina, du bist ja schon wach. Ja, schon lang. Ich bin aufgewacht, wo der Papi den Rasierer angelassen hat. So. Und dann bist du ganz leislich im Bett geblieben. Du hast ja gesagt, ich muss am Morgen noch ruhig sein, dass ich die anderen nicht wecke. Das hast du gut gemacht. Ich habe ein Büchlein angeschaut. Super. So, und jetzt müssen wir aber den Matteo auch noch wecken. Matteo! Matteo, komm wach auf. Ich bin aber noch müde. Der Zweitklässler macht verschlafen die Augen auf.